Heute stellen wir euch den Campingplatz Sierra Espuña vor. Er ist in dem Ort El Berro in der Sierra Espuña. Fast eine ganze Stunde fahren wir unendliche Serpentinen hinauf in die Berge. I'm a rolling stone, bound to roam. Come the morning, oh, I'll be gone. Auf dem Weg werden wir mit einer wunderbaren Weitsicht belohnt. Wir sind ganz froh, wenn uns kein Auto entgegenkommt, weil es kann sonst ganz schön eng werden. Das kleine Bergdorf El Berro liegt in der Gemeinde Alhambra in der Region Murcia und hat ca. 100 Einwohner, die, glaube ich, auch alle mindestens 100 Jahre oder noch älter werden. Hier erreichen wir die Einfahrt des Campingplatzes, der auf 640 Meter gelegen ist und terrassenförmig angelegt wurde. Hier kommen wir zu unserer Parzelle. Hier steht der Max. Und wir haben uns extra so rum hingestellt, damit wir einen schönen Blick haben. Außerdem geht die Sonne einmal so rum, dann haben wir genug Licht. Ja, es ist riesengroß hier. Und hier hat man auch wieder, kann man sein Grauwasser entsorgen, direkt. Und auf der anderen Seite hinter unserem Campingstuhl. Ist Strom. Mit 10 Ampere. Und ich habe die Jacke jetzt nur an, weil es schon abends ist und hier in den Bergen es kühler ist als am Meer. Nein, das ist kein Friedhofsstein, sondern die allgemeine Grauwasserentsorgung. Sie ist nicht sonderlich groß und für große Mobile muss man sich ein bisschen quer hinstellen, aber sie erfüllt ihren Zweck. Across the track, don't look back, all the jacks roll on. City lights, oh, blind your eyes. Auch die Chemietoilettenentsorgung könnte ein Facelifting gebrauchen. Es ist nicht so appetitlich, aber auch hier erfüllt sie natürlich ihren Zweck. Jetzt kommen wir zu den Waschräumen, die auch ordentlich und sauber sind, nicht allzu modern, aber völlig ausreichend. Ich bin immer froh, dass ich mein eigenes Klöchen im Mobil habe. Die Außenspülstation ist zweckmäßig, hat aber, soweit ich das beurteilen konnte, nur kaltes Wasser, was suboptimal ist. Und um überschüssige Energie abzulassen, gibt es hier einen großen Sportplatz. Durch eine kleine Außen- und Innengastronomie gelangt man zum Swimmingpool, den man von hier aus leider nicht erkennen kann. Aber dort neben befindet sich dann auch noch ein großer Kinderspielplatz. Kleine Straßen und Gassen schlängeln sich durch das malerische, verschlafene Dörfchen El Berro. Neben einem Supermarkt und einem Bäcker befinden sich hier noch ein paar kleine Restaurants. Thank you.
Direkt vom Campingplatz aus gibt es wunderbare Wandertouren oder auch schöne Mountainbike-Strecken. Heute haben wir eine Wanderung gemacht vom Campingplatz hierhin, hier hoch, am Friedhof vorbei und dann und wieder zurück. Und da sind wir schon wieder am Ein- bzw. Ausgang angelangt. Wenn euch unser Video gefallen hat, dann freuen wir uns auf einen Daumen nach oben und vergesst nicht, unseren Kanal zu adoptieren. Abonnieren.